Wird einfach ein Teil von der Stadt als Platte abkapselt und oben runtergerührt. Das ist schon huere hart. Ganz Sektor 7 ist zur Katz, zur Hund, zur Aff, zur Tier, zur Sau. So, jetzt habe ich es gefunden. Ist zur Sau gemacht worden. Und ja, es ist nicht sehr schön. Au! Nein, da habe ich nicht wollen. Da nicht. So. Oh. Hey, was läuft? Ich habe eben auch Angst, um das noch schneller zu machen. Normalerweise mache ich das so im Durchrennen. Aber da ich da noch nicht über dem Wasser bin, ist das recht kritisch. Und ich getraue mich das ehrlich gesagt nicht mehr. Ja. Nein, lieber nicht. Vor allem, wenn ich jetzt zweimal W drücke, bin ich gerade am Sprinten und dann sprint in den Abgrund und sprint den Tod und sprint, sprint, sprint. Nein, danke. Brauche ich gerade nicht. So, jetzt muss ich einfach auch schauen. Ah, ich habe keine Fackel mehr. Dass es da genug hell ist überall, sonst habe ich nachher all die Monsterbastarde oben drauf, die mich am Stören sind beim Bauen und mir meine Platten wieder einreissen, machen alles kaputt in sich und das ist nicht so toll. Nein. Ja, eben, siehst, es klappt gerade nicht. Ich möchte es lieber so machen. So ein bisschen gechillt. Sehr gechillt. Wie ihr seht, haben wir schon ein easy Stück gemacht. Und ich bin jetzt mal gespannt, wer von euch macht das auch so? Wer von euch macht es anders? Wie macht ihr es? Wie geht es noch schneller? Und die, die es bei mir gesehen haben, haben ihr es auch schon ausprobiert? Wie ist es für euch? Ist es angenehm? Ist es okay? Schreibt mir das bitte mal in die Comments rein. Und noch viel mehr, schreiben mir alles in die Comments rein. Ich habe hure gerne Comments, ich tue es gerne beantworten. Und schaut doch auch mal ein anderes Let's Play von mir. Ich weiss von ein paar, dass sie schon schauen, und ich finde das wirklich geil, weil eben, ich möchte nicht nur Minecraft machen, ich werde dann nach dieser Staffel eventuell auch eine längere Minecraft-Pause machen, ich weiß es noch nicht. Ziemlich sicher aber, weil es gibt vieles anderes, was ich noch will Let's Playen. Eben, das Jedi Outcast steht noch an, dann Shogun 2, das aus der Total War Reihe. Total War Reihe. Ja man, aus der Reihe dort. Das Oblivion kommt mir immer wieder in den Sinn, aber das glaube ich eher nicht. Uff, ich weiß nicht, auf jeden Fall habe ich Lust zum mehr machen und anders machen und dieses und jenes. Aber das hat Zeit, das ist noch nicht jetzt, das ist noch nicht Zeit, für so etwas nachdenken. Im Moment bin ich sehr zufrieden mit meiner Hühnerfarm, wirklich geil. Es geht auch vorwärts dort. Und ich bin gerne ein Bauer, ich habe Harvest Moon gerne gespielt, das ist auch ein cooles Spiel. So, aber haben wir eigentlich schon zwei Stacks? Ich habe, glaub, schon wieder abgenommen, gell? Wir haben locker über 300 Stacks. Oh, verbaut. Oder? Hey Zombie, test doch mal meine Fallen aus. Ja, so wie ich mich aber kenne, ist das wahrscheinlich. Ich lasse jetzt einfach stehen und nachher etwas machen daraus. So, ja, das werde ich nicht mit euch machen, fertig jetzt. Ja, genau. Genau. Ah, super, jetzt stehen. Ach, ich bin doch ein Mongo. Jetzt steht er einfach da an. Nein! So, das lange mir. Ich gehe jetzt rasch auf Peaceful mein Zeug holen, weil ich find's einfach zu gefährlich, gefährlich. Ja, Eier, danke. Das heitert mich gerade auf, wieder zwei Eier zu haben. Das meiste wird eh da unten liegen. Jetzt habe ich dann nur noch das Problem, hä, dass da das Zeug runterfliesst, aber nicht dort unter dem Glas durch. Jetzt muss ich dann wahrscheinlich da gleich noch mehr Glas haben. Hä? Nein, scheiße, ich habe einen riesen Fehler gemacht, wie ich das gebaut habe. Egal, es kommt schon gut. Ich muss es einfach noch ausbessern. Ah, lässig. Hast du mir da gerade das noch kaputt gemacht? Ja, lässig. Cooler Kauz. Da ist ein Stack von mir. Ach, ist das eine Nutte. Da ist noch etwas. Wieso liegt das da? Und fließt nicht runter? Hallo? Ich habe gerade keine Fackel, ich sehe es gerade gar nicht. Hallo? Das fließt einfach da hin und dann ist gut. Das sicher nicht. Du kannst gerade da bleiben, Creeper. Creeper in Süd. Ja, jetzt ist da alles still. Willst du mich verarschen? Ach du Scheiße, da muss ich noch dahinter. Das mache ich gerade jetzt dann. Zuerst einmal da rausgumpen. Ach du Scheiße. Das ist ja voll zur Sau da alles. So. Das hat gar nichts zu suchen, da, das Wasser. Nein, eben nicht, habe ich doch gesagt. Jetzt kommst du wieder. Wie mache ich das bloß? So. So. Jetzt sind auch gleich noch stillstehend. He? Einfach eine Reihe stillstehend. Es geht voll nicht. Hey. Einfach stillstehen. Wie mache ich das anders? So geht's nämlich auch nicht. Ach, Scheiße. Bringt mir nämlich genau nichts, wenn die scheiß Viecher nicht runterfallen. Auf jeden Fall habe ich gesehen, da ist er angestanden. Den Rahmen nehme ich einfach mal weg. Ich habe ihn zuerst gebraucht, um ein bisschen rumzuschauen und bauen, aber er erübrigt sich jetzt eigentlich von allein. Jetzt hätte ich auch können so noch. So. Machen wir wieder easy. Easy. Da kommt er eh nicht raus. Leck, schiesst mich das gerade an. Hey. Einfach stillstehendes Wasser da mitten drin, wo ich es nicht brauche. So, ich mache jetzt einfach mal überall zu. Das Wasser muss gar nicht weiterfließen. Moment, ja, jetzt geht's. Nicht verschrecken, ich habe ein paar Minuten zu wenig gehabt. Etwa 3 Minuten für den neuen Teil. Darum nehme ich jetzt einfach nochmal 3 Minuten auf. Was machen wir? Wir machen den Baum kaputt. Das ist gerade sehr, sehr wichtig. Sehr wichtig. Und das muss jetzt einfach sein. Es ist nicht nur zum Zeitfüllen, auf keinen Fall. So etwas würde ich nie machen. Ich habe immer voll den Plan, was ich gerade mache. Und so. Und das würde ich nicht machen, dass ich da einfach sinnlos gehe, einen Baum umtue. Um die 3 Minuten zu füllen. Nein, nein, gar nicht. So, der Baum, der muss jetzt einfach weg. Gut, ja, ich bin ehrlich, es ist wegen diesen 3 Minuten. Aber wenn der Baum weg ist, kann ich nämlich auch meinen Wassergraben, meinen letzten, noch weiterziehen, oder? Das seht ihr schon da. Der wächst nämlich mitten drin, das finde ich nicht so gut. So. Ich habe gerade beim Rendern gesehen, dass der Video nur 12 Minuten gewesen wäre, und das finde ich ein bisschen wenig. Ja, ich glaube, ich habe schon so 12 Minuten gehabt, aber trotzdem finde ich es ein bisschen blöd. Habe ich noch einen Stein? Nein, ich habe gerade keinen Stein mehr. Ihr habt Glück. Ich kann gar nicht weitermachen. Das hätte jetzt da gnadenlos weitergemacht. Aber ich werde dann noch das wegtun. Ich muss euch noch rasch etwas zeigen. Und zwar, ja, meine Hühner sind überall. Die chillen jetzt einfach überall. Auch wenn es da ist. Also, ich verstehe die amix nicht. Und da muss ich immer aufpassen, weil, sobald ich rauskomme, wollen die Hühner da rein. Ich weiß nicht, wieso, die sind immer so gierig. So, und als Letztes möchte ich euch noch schön zeigen. Schaut mal, wie das jetzt langsam geil wird da unten. Hä? Auch wenn die Bäume nicht wachsen, scheißegal, dann bauen wir halt da selber zusammen, wenn es sein muss, oder? Das ist überhaupt kein Problem für mich, aber ich finde es richtig gemütlich. Da chill ich es gern. Bei meinen Hühnli, bei meinem Schäfli. Mal schauen, vielleicht boxe ich dann noch mehr Tiere dort oben runter. Dann müsste ich einfach da nochmal sicher ein Geländer machen. Einfach nur schön. So, ich denke, das soll lange. Wenn es nicht langt, dann habe ich halt mal eine kurze Folge. Es tut mir leid, es sind auch schon 11 Minuten Folgen drunter. Also. Aber dafür habe ich auch 17, 18 und 19-minütige Folgen. Und wenn ihr ganz lang schauen wollt, dann schaut doch einfach Part 100. Dort habe ich 52 Minuten. Es ist halt einfach alle Grümpel noch mit drin. Und egal, ich wünsche euch nochmal. Sorry. Es geht dann gerade weiter. Dort oben bin ich irgendetwas am Bauen gewesen und ich glaube, ich bin gerade gestorben. Oder vielleicht habt ihr das schon gesehen. Vielleicht werde ich noch sterben. Und ich weiß auch nicht genau, was ich gemacht habe. Also, Peace! Da schaue ich ein anderes Mal. Verstanden? Verstanden. Gut. So geht's da auch. Okay, wenn nur das Problem ist. Ja, das sollte schon gehen, hä? Ja. Ich glaube, ich habe den Fehler gefunden. Ist alles cool, alles cool. Gut, ja, ich werde jetzt die Aufnahme mal beenden. Ich denke, es sollte jetzt wieder vier Parts geben haben. Und ja, ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Oh. Kacke Specke. Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal viel Spaß, viel Kreativität. Ah, das wird viel länger natürlich, das wird noch nicht da zu sein. Ich weiß einfach noch nicht, wie ich das wird machen. Wahrscheinlich brauche ich wirklich einfach Erde, um da nochmal eine Schicht drauf zu tun. Sonst wird es mühsam. Da muss ich nochmal Leiter holen und das hermachen. Aber ich glaube, das kommt gut. Scheiße, die Türen offen gelassen, das ist nicht gut. He? Da gehen die Hühner trinken. Yes! Macht Spass, ich sag's euch, Hühner züchten. Ich werde professioneller Hühnerzüchter, so wie sieht's da aus. That's nice. So, und weil ich gerade so Freude habe, sage ich euch da unten Tschüss. Und bis zum nächsten Mal. Peace, euer Exodus 19.